Hi, mein Name ist Mario, das ist mein Kollege Sam und in diesem Video möchte ich euch zeigen, wie wir mit diesem Kamin unseren Gasverbrauch bis zu 100% reduziert haben. Bei diesem Kaminofen bzw. Brennzelle handelt es sich um einen wasserführenden Kamin der Marke Spartherm. Ich mache keine Werbung, was ja natürlich auch ein bisschen lächerlich wäre bei 10 Abonnenten. Das ist der Typ Varia H2O 10,4 kW. In meinem letzten bzw. ersten Video habe ich euch ja bereits gezeigt, wie ich den Kamin anzünde. Deswegen möchte ich euch diesen Teil gerne ersparen und habe das bereits erledigt, wie man sehen kann. Falls es doch jemanden interessiert, der Link befindet sich in der Videobeschreibung. Okay, jetzt zur Sache. Hinter dem Kaminofen gehen die ganzen Rohre, die für den Anschluss benötigt werden, parallel in den Keller unten drunter. Einmal Vorlauf, Rücklauf, Wasser und Abwasser. Das kann man natürlich jetzt nicht mehr erkennen, da der ganze Kamin hier komplett verbaut ist. Auf der rechten Seite haben wir so eine Revisionsöffnung. Falls irgendwas ist, können wir immer ran. Rund 30 bis 45 Minuten, nachdem wir den Kamin angezündet haben, springt unten im Keller automatisch die Pumpe an, wenn eine gewisse Temperatur erreicht ist. Und da gehen wir jetzt mal zusammen hin. So, wir befinden uns jetzt im Keller und wie man sehen kann, ist die Pumpe schon fleißig am Arbeiten. Wir haben hier einmal den Vorlauf und dort kann man erkennen, dass rund 70 Grad heißes Wasser von hier aus in den Pufferspeicher zur Heizungsanlage geführt wird. Hier haben wir einmal die Leitung, einmal die Wasserleitung, Abwasserleitung, Vorlauf und Rücklauf. Und das Ganze geht hier komplett durch den Keller einmal durch bis in den Heizungsraum, wo wir jetzt als nächstes hingehen werden. So, hier befinden wir uns in unserer Heizzentrale, sage ich mal, Heizungsraum. Hier vorne sieht man die Heizung. Das ist eine Fissmann Vitodens 300. Ausdehnungsgefäß, Pumpengruppen und hier auf dieser Seite befindet sich unser Warmwasserspeicher. Das ist ein Vitocell 300. Das ist ein Kombispeicher, das heißt, der macht das Heizwasser und innen drin ist eine Spirale, da wird das Brauchwasser für Dusche, Wasserhähne und so weiter und so fort aufgewärmt. So, wie ich euch am Anfang des Videos schon gesagt habe, möchte ich euch jetzt zeigen bzw. belegen, wie wir unseren Gasverbrauch bis zu 100% reduzieren konnten. Und zwar befinden wir uns hier jetzt im Menü der Heizungsanlage, Energiecockpit, und jetzt können wir hier verschiedenste Punkte lesen, zum Beispiel aktuelle Leistung 0%, so wie wir es haben wollen, Betriebsstunden, Gasverbrauch und Stromverbrauch. Wir wollen jetzt hier einmal bei Gasverbrauch gucken, und zwar gibt es hier auch verschiedene Unterteilungen, letzten 7 Tage, 52 Wochen, 12 Monate, 2 Jahre. 2 Jahre stimmt nicht ganz, sind 3 Jahre, und zwar kann man hier gucken, ab 2020, da haben wir noch 32 Megawatt verbrannt hier. Letztes Jahr waren es 21 und jetzt sind wir bei 8,6. So, gehen wir mal zurück. Gucken wir uns mal die letzten 12 Monate an. So, hier ist der Oktober. Und zwar haben wir hier 0 Verbrauch. Jetzt kann man natürlich sagen, dieser Oktober war ein sehr warmer Oktober. Ich habe aber in den Wetterdaten geguckt. Letztes Jahr war auch ein sehr warmer Oktober. Und jetzt gucken wir mal zurück. So, hier 975 Kilowatt, 1,7 Megawatt, 2,9, 1,9
Okay, 1,6. So, im Oktober 0, im Juni 406. 252 im Juli, im August noch 209. So. So, wir sind jetzt wieder zurück, beziehungsweise wieder vorm Kamin. Der Kollege hat sich nicht bewegt, außer dass er sich einmal gedreht hat, aber okay. So, ich habe mal noch so ein paar Daten rausgesucht, und zwar der durchschnittliche Gasverbrauch liegt bei 16 Kubikmeter bzw. 160 kW pro Quadratmeter pro Jahr. Wir haben hier ungefähr 200 Quadratmeter Wohnfläche, das ergibt dann quasi 32.000 Kilowattstunden, was ja auch im ersten Jahr gewesen ist. Im zweiten Jahr haben wir dann angefangen zu heizen und jetzt im dritten Jahr kümmern wir uns ein bisschen mehr, aber eigentlich auch erst seit diesem Herbst. Ich will das jetzt voll durchziehen, dass ich keine einzige Kilowattstunde Gas mehr verbrauche. Keine Ahnung, ob es klappt. Wenn die Temperaturen richtig runtergehen, dann bringt es ja alles nichts. Auf jeden Fall wollte ich euch nochmal gerade vorrechnen. Wir haben quasi zu diesem Jahr, vom ersten Jahr, also 32.000 Kilowatt minus 9.000 Kilowatt, wir haben 23.000 Kilowatt gespart. Und wenn ich da jetzt annehme, dass 1 Kilowatt 10 Cent kostet, was es nicht mehr kostet, haben wir schon alleine 2.300 Euro gespart. Mit 2.300 Euro Ersparnis, ohne jeglichen Verzicht. Also wir haben immer heißes Wasser, wir haben immer eine warme Wohnung. Es ist einfach super. So mal ich maximal 300 Euro für das Holz bezahlt habe. Also sind es immer noch locker 2.000 Euro, die übergeblieben sind. Ja, wenn euch das Video gefallen hat, dann würde ich mich freuen, wenn ihr den Kanal abonniert, wenn ihr einen Kommentar da lasst und das Video liked. Vielen Dank. Ich würde mich außerdem freuen über Fragen, Anregungen in den Kommentaren, was auch immer, wozu ihr Lust habt. Dankeschön.